Oft ist unser Job als Kunsthistoriker reine Detektivarbeit. Das fängt mit dem Whodunit an und endet mit der Frage nach dem Tatmotiv. Nehmen wir also mal die Lupe in die Hand und untersuchen so einen typischen Fall. Hier sehen wir eine Löwenjagd, wie man sie gerne im 16. Jahrhundert dargestellt hatte. Typisch ist die orientalische Tracht der reitenden Jäger mit ihren Turbanen. Den Löwen erkennt man erst auf den zweiten Blick. Er hat einen Reiter zu Boden gerissen und wird nun von allen Seiten mit Lanzen bedrängt. Hinten links sieht man, wie ein zweiter Löwe oder eine Löwin von Reitern verfolgt wird. Es ist eine schöne Komposition, gezeichnet in einem kräftigen, ausdrucksvollen Duktus. Wer aber war der Urheber dieses Blattes? Erworben wurde es als Werk des Antonio Tempesta. Diesen Namen sehen wir auch unten rechts, A.T. Tempesta. Allerdings sind die Buchstaben etwas wackelig geschrieben und der Farbton stimmt nicht hundertprozentig mit dem der Zeichnung überein. Dieser Künstlername kann also auch von fremder Hand hinzugefügt worden sein. Dem Vorbesitzer jedenfalls erschien die Zeichnung zu grob für Tempesta und so wurde sie als unbekannt Italien abgelegt. Später hielt man sie für eine Kopie aus dem 17. Jahrhundert, vermutlich nach einer gestochenen Tempesta-Vorlage. Um der Sache auf den Grund zu gehen, werfen wir also einen Blick auf Antonio Tempesta. Dieser Florentiner Künstler hatte sich tatsächlich auf Jagden spezialisiert. Wenn wir unser Blatt mit einer Radierung von 1595 vergleichen, finden wir viele Parallelen, angefangen vom Narrativ Löwe wirft Jäger vom Pferd und wird mit Lanze angegriffen, über das Outfit der Jäger, Turban, teilweise mit Feder geschmückt, bis hin zu den stilisierten Palmen. Und auch auf dieser Radierung von 1598 sind die Figuren, vor allem der Löwe, sehr ähnlich. Auch in der Machart erinnert das Blatt an diese Radierungen, so schraffurbetont, wie es gezeichnet ist. Und verglichen mit den grafischen Blättern wirkt es tatsächlich etwas grob. Aber ist das ein fairer Vergleich? Die Radierungen sind viel kleiner als die Zeichnung, die von 1595 zum Beispiel nur halb so groß. Jetzt verstehen wir auch, warum man es für eine gezeichnete Kopie nach einer grafischen Vorlage hielt. Doch halt! Mal abgesehen davon, dass keine übereinstimmende Radierung bekannt ist, woran erkennt man eigentlich eine Kopie? Gibt es so etwas wie allgemeingültige Indizien? Wir sprechen gewöhnlich von Original und Kopie. Das heißt, eine gezeichnete Kopie muss sich auf eine Vorlage beziehen. Das Motiv war also vorhanden, es musste nicht mehr auf dem Papier entwickelt werden. Und genau daran lässt sich eine Kopie meist ganz gut erkennen. Sie ist in der Regel sauberer gezeichnet als das Original. Kein Wunder, denn die Suche nach der Form ist ja in Ihrem Fall schon erledigt. Auch auf unserer Löwenjagd machen die Federstriche einen ziemlich sicheren Eindruck. Aber darunter liegt eine Rötelzeichnung und die sieht nun tatsächlich ganz anders aus. Das sind nun genau die suchenden Striche eines entwerfenden Zeichners. Großzügige, schwungvolle Linien, mit denen die Formen sozusagen eingekreist werden. So arbeitet definitiv kein Kopist. Und in dem Zusammenhang machen wir eine zweite Entdeckung. Da ist nämlich noch ein Namenszug. Wir erkennen ihn unten links in Rötel. A. Tem steht da. Sieht aus wie das Fragment einer Signatur. Wir haben also zwei wichtige Indizien, die zumindest schon mal die Rötelzeichnung für Antonio Tempesta sichern können. Gilt es auch für die Parts in brauner Feder? Direkte Vergleiche finden wir im Zeichnungsœuvre Tempestas nur sehr sporadisch. Am ähnlichsten ist noch eine Eberjagd in Windsor Castle. Aber so richtig, zu 100%, lässt sich die Federzeichnung nicht in sein Œuvre eingliedern. Damit ist ihr Schicksal aber noch nicht entschieden. Wenn man bedenkt, dass das zeichnerische Werk Tempestas größtenteils aus Blättern der reifen oder späten Phase besteht, öffnet sich gewissermaßen eine Hintertür. Was wäre, wenn es sich bei unserer Zeichnung um eine frühe Arbeit handelt? So eine Randlage innerhalb eines Œuvres klingt nach einer hübschen, theoretischen Option, aber in unserem Fall liefert die Zeichnung dazu selbst ein Indiz. Und das ist die Jahreszahl. 1581, wir sehen sie unten rechts. Sie ist nicht Teil der Originalzeichnung. Das erkennen wir daran, dass sie mit dunklerer Tusche geschrieben ist und die ältere Einfassungslinie überschneidet. Außerdem deutet die Schreibweise auf eine spätere Hand. So schrieb man Zahlen
in Holland im 17. Jahrhundert mit der typischen liegenden Acht, wie zum Beispiel hier auf dieser 1686 datierten Zeichnung von Vincent van der Vinne in Haarlem. Zurück zu dieser Datierung. Auch wenn sie nicht eigenhändig ist, aus der Luft gegriffen war sie sicherlich ebenso wenig. Wer so genau datiert, muss eine Quelle gehabt haben. Und wenn man sieht, wie das Datum gerade soeben noch auf das Blatt gequetscht wurde, kann man davon ausgehen, dass sich die Jahreszahl ursprünglich an anderer Stelle befand. Vielleicht waren die Ränder beschädigt und das Blatt musste deswegen beschnitten werden. Aber nicht, ohne dass diese wichtige Information transkribiert und damit für die Nachwelt gerettet wird. 1581 lebte Tempesta in Rom. Dort arbeitete er mit dem etwa gleichaltrigen Niederländer Matthijs Bril zusammen. Dessen Fresken und Zeichnungen sind eine sehr wahrscheinliche Inspirationsquelle für die bizarren Felsen im Hintergrund und wohl auch für die Zeichenweise mit den kräftigen, parallel angeordneten Federstrichen. In Rom konnte Tempesta auch die berühmte antike Löwenskulptur gesehen haben, die ihn offensichtlich für den Löwen unserer Zeichnung inspirierte. Sie war seit dem späten Mittelalter zugänglich. Heute befindet sie sich im Konservatorenpalast in Rom. Eine schöne Bestätigung fand die Datierung übrigens kurz vor Drucklegung unseres Kataloges. Da wurde das Blatt von seiner alten Unterlage gelöst und zum Vorschein kam ein Wasserzeichen. Der Typ Dreiberg mit Vogel ist typisch für italienische Papiere aus der Zeit um 1580.